Die Zeit heilt alle Wunden. Ab heute Mittag, wenn ihr Mann und Frau seid, trage ich dir nichts mehr nach. Oh, danke, du bist die Beste auf der ganzen Welt und für immer in meinem Herzen. Den Spruch kenne ich, das von Michael. Den hat er auch mal zu mir gesagt. Kurz nach dem Orgasmus, bevor er sich zum Schlafen auf die Seite gedreht hat. Schlaf gut, meine Vieh, und träum von mir. Stimmt's? Stimmt. Wortwörtlich. Der ist so ein Schatz. Immer so einfühlsam und verständnisvoll. Und ehrlich. Er hat dir erzählt, dass ich in der 10. Woche schwanger war, als er mich verlassen hat. Das wusste ich nicht. Es tut mir leid. Hast du dann... Ja. Abgetrieben, allein in Holland. Michael hat das emotional nicht verkraftet, mich zu begleiten, aber er hat sich sehr großzügig an der Hälfte der Fahrtkosten beteiligt. Das ist ja schrecklich. Lass uns ein andermal darüber reden, ja? Ich muss los. Ich habe noch so viel zu tun und die Kekse habe ich sowieso schon fast alle aufgegessen. Ja, das ist gut so. Aber einer hätte auch gereicht. Du hast doch nicht etwa... Ja, doch. Maja, doch.